Das ist unglaublich zu begreifen, dass schon fast völlig ertaubte Komponist am Ende seines Lebens schreibt ein Werk, was bis heute über 200 Jahre als populärste im Konzertrepertoire gilt. Das ist die Religion der Zukunft. Also der Beethoven mit den Tönen vereint Instrumente des Symphonieorchesters zusammen mit der menschlichen Stimme, zusammen mit dem Schillertext. Er hat eine Vision, die alleine in seinem Kopf entstanden ist. Und dann wie eine Explosion. Seid Freude, schöne Götterfunken. Ja, das ist plötzlich diese unglaubliche Energie von diesem gemeinsamen Forte singen. Der Beethoven wie Verrückte, also bringt immer mehr Schwung in Orchester, also wo am Ende wirklich in diese letzte Abschlusstakte, man hat das Gefühl, also dass nicht nur ein Orchester spielt, aber irgendwie die ganze Natur Stimmen, ich weiß nicht, alle Stimmen, alle Erde zusammen vereint einfach in diesem wahnsinnigen Jubel. Ich habe Beethoven 9. gespielt und am Tag davor war ein schrecklicher Angriff auch an Kiew, an Kharkiv, war eine Massenraketenattacke, wo viele zivile Menschen verletzt wurden. Und an dem Tag soll ich Beethoven 9. dirigieren. Ich soll dirigieren und interpretieren, lass uns umarmen. Und als Künstler jedes Mal, es ist eine innere, ja nicht Kampf, aber die Glaube nicht zu verlieren, dass in dunkelsten Zeiten wir sollen an Licht glauben und Licht tragen. Das ist mehr als Symphonie, mehr als Partitur, mehr als Konzertrepertoirestück. Das ist zu Begriff unserer Kultur geworden. Das ist in eine absolut grandiose Bedeutung. Und ich glaube, als eine sehr klare rote Linie zur Barbarei. Als Dirigent hat man da wahnsinnige Ehrfurcht vor dieser Partitur. Es ist einfach ein Meilenstein im Repertoire, das ist eine unvergessliche Erfahrung, zum ersten Mal die 9. zu dirigieren. Wieder in Moll, wieder Moll. Und das klingt traurig, aber hier ist Dur. Eine Trost. Und dann wieder aber Moll. Ihr stürzt nieder Millionen.
Als Beethoven das komponiert hat, er war in Wien, schon ganz krank, fast ertaubt, kein Geld, also sehr oft zum Beispiel, er konnte überhaupt nicht rausgehen, weil er keine Schuhe hatte, zum Beispiel bei dem schlechten Wetter. Und in diesem Moment, seine absolute Depression, komponiert er ein Werk, wo er diese Freude an die Welt erklärt, diese Liebe an die Welt. Die Worte einfach an die Freude, diese Bruderschaft-Idee, dass alle sich umarmen sollen, dass alle diese Empathie auf der ganzen Welt entwickeln sollen. Das hat das Publikum schon damals irgendwie angesteckt und die haben sogar ihre Mützen in die Luft geworfen. Einfach die Emotionen, die alleine der Gesang auslöst, die machen bei jedem das Gefühl, ich würde jetzt auch mitsingen. Vielleicht nicht jeder hat perfekte sozusagen musikalische Talent und Gehör, aber ich denke, emotionell würde wirklich jeder sehr, sehr, sehr gerne einfach mitmachen. Die Aufgabe, die Beethoven uns dort gestellt hat, ist bis jetzt ja nicht erfüllt. Ich glaube, dass wir alle und besonders als Künstler, ich sehe unsere große Verantwortung daran, dass wir Schritt für Schritt unerbittlich sozusagen da auf diesen Weg immer wieder weitergehen. Das gibt nur Kraft und auch Durchstehungskraft. Für unsere nächsten Generationen müssen wir jetzt kämpfen, eine bessere Welt schenken zu können. Und das wollte ja Beethoven auch in seiner Symphonie.